Halt dein neues Scott-Turnier, ey, Staffel 4 und ich bin weiter inaktiv. Werd diesmal auch King, weil der Gewinner einfach sicher ist. Bei euren Runden habt absolut nichts getroffen. Reich ich was ein, dann sinken sofort eure Siegeschancen. Kicke mal eben den Bagger und haue die Rapper zu Boden. Ja, und das wissen auch schon die Gott-Turnier-Battle-Juroren. Ich hole mir das Preisgeld, weil ich einfach geile Punches bring. Doch das ist sogar noch weniger wert als meine Maxi-Kings. Wie konntet ihr euch denn für A-Crew bitte entscheiden? Ich mein, wieso nimmt man als Namen denn die simpelste Scheiße. Yeah, und hätte ich genauso einen kreativen Namen, hieß ich Sieger. Ich meine, das sollte relativ gut passen. Kalo, ich soll meine Tage zählen, ich check auch warum. Denn ich zähle schon die Tage deiner Fristverlängerung. Ey, der Spastiker redet hier über die Leiter. Doch wer ist der Einer, kennt das Achtel erst in 20 Jahrzehnten. Ey Mann, ich sehe keine Gegner, denn mir ist egal, was ihr so rappt. Ja, nee, ist weg, für mich seht ihr so aus, als wärt ihr hier nur für das Lego-Set. Das Turnier ist echt ziemlich behindert geworden. Ihr habt schon paar Teilnehmer an das Ära-Mini verloren. Ey, oh, Almaninato hält sich ja für den neuen Bundle-Bars. Doch dabei rappt er ziemlich wack für'n Synonym für Schwabbel-Arsch. Kranke Parts werden dich davon tausende Kick. Bringt Maxi fucking Sudoku zu einer Saufparty mit. Und auch Bisa ist am Start und sorgt dort richtig für Stimmung. Der ist so abwesend, der gehört schon zur Inneneinrichtung und bringt die Zimmerpflanze noch einmal immer gleichen Schrott. Kriegt sie nicht einmal den Jury-Wort von Tingeltangel-Bob. Jans Pool ist grün durch Tim, ja da habt ihr euch leider sehr verschätzt. Denn wäre Tim darin geschwommen, hätte er ihn einfach weggeätzt. Wie willst du mich mit deinem Billig-Parts für die Fronten? Ich meine, ich hab ganz allein das King-Finale gewonnen, yeah. Du Hurensohn, du Internet-Hurensohn, du Bastard, du Fotz!